Ich bin gern auf Friedhöfen. Hier ist es so still. Vertraut. Friedlich eben. Es ist so, als wäre die äußere Welt abgestellt. Ich verstehe das nicht. Ruhe sanft. Das ist ein Ausdruck, mit dem ich nichts anfangen kann. Ruhe sanft. Dieses schreckliche Gefühl, ohne dich zu sein, lässt mich nirgendwo ankommen. Ich wandle wie ein Gespenst durch die Nacht und finde keinen Platz, der mich mit Licht erfüllt. Ruhe sanft. Sanft. Soll ich sie mir in die Jackentasche stecken? Ich könnte sie essen. Und dann wieder ausspucken. Und zerkaut, wie sie ist, einfrieren. Ich weiß nicht, wohin mit meiner Trauer. Soll ich sie mir in die Jackentasche stecken? Verschenken? Könnt sie essen und dann wieder ausspucken und zerkaut, wie sie ist, einfrieren. Ich habe Angst, dass ich bald nicht mehr weiß, wie du bist. Wie du sprichst, wie du gehst. Das macht mich krank. Diese Angst, dich für immer zu lieben und nicht mehr zu wissen, wie du bist. Ich habe Angst, dass ich bald anfange, in der Vergangenheit von dir zu sprechen.
you to see, see of Irgendwann ist man mit der Schule fertig. Man zieht von zu Hause aus, landet in der Arbeitswelt oder auch nicht. Man verliebt sich, trennt sich, verliebt sich wieder und weiter, bekommt ein Kind, vielleicht mehr. Man wird vielleicht 50 und älter. Stabiler, krank. Und irgendwann stirbt man. Irgendwann. Irgendwann wird viel zu schnell zum Jetzt. Ich dachte, wir hätten mehr Zeit. Das denken wahrscheinlich viele. Ich liebe dich.